willkommen zu diesem neuen Video. Ich nehme euch heute wieder mit durch unseren Tag. Sonja zieht gerade meine Schuhe an. Die ist heute leider zu Hause, beziehungsweise die ganze Woche zu Hause, weil sie erkältet ist. Aber sie darf jetzt gleich zu Oma gehen, denn ich fahre zum Frauenarzt. Oma! Ja, du fährst zu Oma. Du kannst schon mal deine Schuhe holen. Ich fahre jetzt gleich zum Frauenarzt. Es steht nämlich CTG an und das Dritttrimester-Screening. Da bin ich schon sehr gespannt. Aber Sonja darf sich jetzt gleich bei Oma ausruhen. Wir sind nämlich gerade auf dem Sprung. Hast du deine Schuhe gefunden? Soll ich dir helfen? Ja. Okay. Ich wünsche euch ganz, ganz viel Spaß bei diesem Video. Ist auch das komplette Chaos ausgebrochen. Aber was soll ich machen? Ich bin halt fleißig am Packen. Das hier haben wir von Shirin bekommen. 2 Outfits für die Babys. Das ist richtig niedlich. Auch mit den Socken hier. Und hier stehen ganz viele Hochzeitsgeschenke. Die müssen wir auch noch auspacken. Aber das zeige ich euch dann noch. Ich habe hier auch schon ganz fleißig Sonjas Sachen abgehängt. Denn für die letzten 2 Wochen braucht sie ja nicht so viel. Ich habe auch den Schrank hier schon fast komplett leer geräumt. Mit Sonja hier zu Hause ist das halt alles ein bisschen schwieriger. Und ein bisschen chaotischer. Aber das kriegen wir alles hin. Im Schlafzimmer war ich auch schon fleißig am Packen. Hier ist noch mein Blumenstrauß. Da fehlen schon einige Blumen, weil ich den Kindern auf der Hochzeit jeder eine Blume geschenkt habe. Und der ist auch schon langsam am Verwelken. Aber er ist so, so schön. Und hier ist Kevins passendes Ansteckband. Das habe ich auch noch aufgehoben. Die ganzen Luftballons hätte ich auch noch gern mit zur Tagesmama gegeben. Dann hätte sich jedes Kind einen mitnehmen können. Aber jetzt stehen die erstmal hier und Sonja freut sich drüber. Hier ist noch Sonjas Mütze, ihren Schal brauchen wir auch noch und die Jacke. Hast du deine Schuhe? Ja. Okay. Wie sieht die Wäsche aus? Ist die schon fertig? Ja. Okay, wollen wir die dann gleich machen? Ja. So. Gibst du mal wieder alles nach oben? Ja, ist hier oben. Die Wäsche. Ja, Sonja macht die Wäsche, ja? Oh, und da fällt alles raus. Hier raus. Hebst du schnell auf? Ja. Danke. Hör auf. Ich mache das in letzter Zeit gern mit Sonja. Muss ich mich nicht so bücken. Danke. Bitte. Das ist Müll. Danke. Müll. Ja, eine. Dankeschön. Ist alle? Ja. Okay. Dann können wir hier schon mal wieder zumachen. Und dann machen wir hier die Handtücher rein. Ja, die Handtücher rein. Oh, Futter. Nimm beide Hände. Bitte. Danke. Das ist Papas Hose. Papa auf Papa. Und Papa ist auf Arbeit, ja. Hier, Papa. Da drücken. Ja. Nein, da. Ja. Hast du richtig? Ja. So. Warte kurz. Einmal warten. Warte. Jetzt geht's los. Ich muss jetzt mal schauen, ob ich jetzt schon meinen Namen und meine Adresse ändern kann. Oder ob das erst geht, wenn meine neue Krankenkarte da ist. Ich muss ja jetzt überall nach der Hochzeit meinen Nachnamen ändern. Irgendjemand von den beiden beschwert sich gerade richtig doll. Es hat auch wieder eine Weile gedauert, bis wir beide gefunden haben, aber jetzt sind sie beide dran. Und jetzt darf ich erstmal 20 Minuten liegen. Man muss halt auch immer gucken bei zweien, dass es nicht der gleiche Herzschlag ist. Weil wenn die zugleich sind, dann ist es ein Baby. Aber die sind jetzt gerade bei 123 und 137. Also es sind auf jeden Fall 2 Babys.
Oh Mann. Aber wir mussten den Ton wieder ganz runterstellen, weil die mögen es einfach nicht mit Ton. Wenn irgendwas laut ist, dann treten die da so dagegen, dass das Ding sich wieder verschiebt. Ich darf mich auch ja nicht bewegen. Nicht, dass wir sie wieder verlieren. Das Allersüßeste ist ja, ich habe hier damals nach Sonias Geburt eine Karte gelassen. So eine Dankeskarte. Und die hängt da einfach. Ich kann die ganze Zeit mein Mädchen angucken. Ist das niedlich? Ich habe gedacht, die hängt vielleicht im anderen Raum, aber die hängt genau hier in dem hier. Von den Zwillingen lasse ich dann auch eine Karte hier, wenn die geboren sind. Das ist so süß. Kopf Nummer 1. Neben am Herzschlag direkt, hat quasi direkt den Kopf am Bauch. Und da ist Kopf Nummer 2. Gucken wir mal. Guckt total nach oben. Da sieht man eine Augenhöhle und den Mund. Das sieht man, glaube ich, auf dem Teilbild besser. Aber die beiden hängen ganz schön aufeinander. Und hier sieht man von Kind Nummer 1 die Wirbelsäule. Für Zwillinge haben sie gutes Gewicht. Ja, also tatsächlich ganz normales Standardgewicht. Sehr gut. Probiere ich Ihnen auch beides nochmal aus. Ich bin fertig beim Frauenarzt und werde jetzt hier noch ein bisschen was für den Umzug machen. Sonja schläft nämlich noch bei Oma. Dann kann ich noch einige Sachen vom Keller rüber ins Haus fahren. Ich werde euch aber auch noch erzählen, wie es den Babys geht. Aber jetzt mache ich erstmal das und nutze ein bisschen die Zeit aus. Wir haben den Keller schon sehr gut leer bekommen. Es sind eigentlich nur noch, ja, da unten die Kartons sind zu schwer, die kann ich leider nicht tragen. Und da hinten das Stubenbettchen, das nimmt eine liebe Freundin von mir. Und zwar die Mama von dem Freund von Sonja, von der Tagesmama, mit der wir jetzt auch sehr, sehr gut befreundet sind. Die ist nämlich auch gerade schwanger und die hat sich so in dieses Stubenbett verliebt, vor allen Dingen mit den Sternchen. Dann darf sie das natürlich gern haben, bevor es jemand anders bekommt. Das bringe ich ihr dann auch noch die Tage mal vorbei. Am Wochenende kommt noch ein Freund von uns, der uns dann auch noch hilft. Also, wir schaffen das. Wir kriegen diesen Keller auf jeden Fall diese Woche noch leer. Ich habe hier auch eine Kiste voll, wo Schrott drin ist. Das kommt dann nämlich alles noch mit auf den Sperrmüll. Was ist hier eigentlich drin? Gute Frage. Weihnachten. Okay, die Weihnachtsecke. Sonja schläft immer noch. Es ist alles jetzt soweit verstaut, was ich verstauen wollte im Haus. Und jetzt kann ich euch gleich mal noch erzählen, bevor ich mir was zu essen mache, wie es den Babys geht. Den Babys geht es super gut. Ich habe sogar dieses Mal ein 3D-Bild bekommen von dem Mädchen. Der Junge wollte sich überhaupt nicht zeigen. Aber das Mädchen hat so eine Nase. Ich zeige euch das gerade mal. Ich hoffe, man erkennt irgendwie was. Aber die Nase, die ist genauso wie von Sonja. Das ist so süß. Die Augen hatte sie zu und der Junge hatte seine Hände zu Fäusten geballt. Ich habe jetzt auch noch eine Überweisung ins Krankenhaus bekommen. Die soll noch mal eine Wachstums- und Dopplerkontrolle machen. Zum nächsten Mal soll ich meinen Impfpass mitbringen. Ich habe mich dafür entschieden, dass ich mich impfen lasse. Das kann ja jede Mami für sich selber entscheiden, ob sie sich jetzt impfen lässt oder nicht in der Schwangerschaft. Ich habe es bei Sonja auch gemacht und werde das jetzt dieses Mal auch wieder tun. Dann hatte ich ja heute das Dritttrimester-Screening. Da war alles in Ordnung. Bei Einling steht Nein. Kindslage ist beides Schädellage. Herzaktion von beiden normal. Zeitgerechte Entwicklung ist normal. Fruchtwassermenge ist normal. Körperliche Entwicklung ist komplett normal. Ich habe zugenommen 1 Kilo. Also letztes Mal hatte ich 99,9. Jetzt habe ich 100,7 Kilo. Sie hat die 100 wieder geknackt, aber ich bin halt auch ein großer Mensch und das ist für mich nun mal das Normalgewicht. Eine schlechte Nachricht gibt es, und zwar ist der Gebärmutterhals verkürzt. Das liegt aber daran, dass ein unglaublicher Druck darauf herrscht, weil die 2 Kinder, die wiegen genauso viel wie ein Kind.
Der Junge wiegt ca. 1600 Gramm und ist 45 Zentimeter groß. Und das Mädchen wiegt ca. 1450 Gramm und ist 42 Zentimeter groß. Das kann man ja alles nur schätzen. Aber dadurch, dass die Kinder so groß und so schwer sind wie ein Kind, belastet das halt den Gebärmutterhals total. Und deswegen verkürzt es sich halt langsam. Ich soll jetzt, wenn ich beim Umzug helfe, halt unbedingt darauf achten, den Bauchgurt zu tragen. Das werde ich natürlich dann auch tun. Ich will natürlich nicht, dass irgendwas passiert. Aber sonst sieht alles vollkommen in Ordnung aus. Bin ich sehr, sehr froh drüber. Meinen nächsten Termin habe ich am 31. Bis dahin ist ja hoffentlich der Umzug auch bald schon geschafft. Ich werde mir jetzt was zu essen machen. Wir haben noch Nudeln mit Pesto von gestern. Und dann werde ich auch so näher schon abholen. Die schläft zwar immer noch, aber dann kann ich jetzt wenigstens in Ruhe essen. Von diesem Vlog würde ich mich auch von euch verabschieden. Ich hoffe sehr, dass es euch gefallen hat und dass wir uns beim nächsten Mal wiedersehen. Ciao!